Hamlets Tod, des werten Bruders, noch das Gedächtnis frisch, und ob es unserem Herzen zu trauern ziemte und im ganzen Reich in eine Stirn des Grames sich zu falten, soweit hat Urteil die Natur bekämpft, dass wir mit weisem Kummer sein gedenken, zugleich mit der Erinnerung an uns selbst. Wir haben also unsere Weilandschwester, jetzt unsere Königin, die hohe Witwe und Erbin dieses kriegerischen Staats, mit unterdrückter Freude sozusagen, mit einem heitern, einem nassen Aug, mit Leichenjubel und mit Hochzeitklage, in gleichen Schalen wägend Leid und Lust zur Ehe genommen. Haben auch hierin nicht eurer besseren Weisheit widerstrebt, die frei uns beigestimmt. Für alles Dank! Doch nun, mein vetter Hamlet und mein Sohn, mehr als befreundet, weniger als Freund. Wie? Hängen stets noch Wolken über euch? Nicht doch, mein Fürst. Ich habe zu viel Sonne. Wirf, guter Hamlet, ab die nächtige Farbe und lass dein Aug als Freund auf Dänemark sehen. Such nicht beständig mit gesenkten Wimpern nach deinem edlen Vater in dem Staub. Du weißt, es ist gemein, was lebt, muss sterben und Ewiges nach der Zeitlichkeit erwerben. Ja, gnädige Frau, es ist gemein. Es ist gar lieb und eurem Herzen rühmlich, Hamlet, dem Vater diese Trauerpflicht zu leisten. Doch wisst, auch eurem Vater starb ein Vater, dem seiner. Und der Nachgelassene soll nach kindlicher Verpflichtung einige Zeit die Leichentrauer halten. Doch zu beharren in eigenwilligen Klagen ist das Tun gottlosen Starrsinns, ist unmännlich Leid. Wir bitten, werft zu Boden dies unfruchtbare Leid und denkt von uns als einem Vater. Denn wissen soll die Welt, dass ihr an unserem Thron der Nächste seid. Und mit nicht minder Überschwang der Liebe als seinem Sohn der liebste Vater widmet, bin ich euch zugetan. Was eure Rückkehr zur Hohen Schule in Wittenberg betrifft, so widerspricht sie höchlich unserem Wunsch. Und wir ersuchen euch, beliebt zu bleiben, hier in dem milden Scheine unseres Augs, als unser erster Hofmann, Vetter, Sohn, lass deine Mutter fehl nicht bitten, Hamlet. Ich bitte, bleib bei uns. Geh nicht nach Wittenberg. Ich will euch gern gehorchen, gnädige Frau. Wohl, das ist eine liebe, schöne Antwort. Seid wie wir selbst in Dänemark. Kommt, Gemahlin. Dies willige, freundliche Nachgeben Hamlets sitzt lächelnd um mein Herz. Und dem zu Ehren soll das Geschütz heut jeden frohen Trunk, den Dänemark ausbringt, an die Wolken tragen. Und wenn der König anklingt, soll der Himmel nachdröhnen, Erdschem Donner, kommt mit mir! O, schmölze doch dies allzu befleckte Fleisch, zerging und löst in einen Tau sich auf. Oder hätte nicht der Ewige sein Gebot gerichtet gegen Selbstmord? O Gott, wie ekel, schal und flach und unersprießlich scheint mir das ganze Treiben dieser Welt. Dazu muss es kommen. 2 Mond erst tot. Nein, nicht so viel, nicht 2. Solch trefflicher Monarch, der neben diesem Apollo bei einem Satyr und doch in einem Mond lasst mich's nicht denken. Schwachheit, dein Name ist Weib. Ein kurzer Mond, bevor die Schuh verbraucht, womit sie meines Vaters Leiche folgte. Wie Niobe, ganz Tränen. Sie, ja sie, o Himmel, wird ein Tier, das nicht Vernunft hat, doch länger trauern. Meinem Ohm vermählt, dem Bruder meines Vaters, doch ihm ähnlich wie ich dem Herkules. In einem Mond, bevor das Salz höchst frevelhafter Tränen der wunden Augen Röte noch verließ, war sie vermählt. O schnöder Hast, so rasch in ein blutschänderisches Bett zu stürzen. Es ist nicht, und das wird auch nimmer gut. Doch brich mein Herz, denn schweigen muss mein Mund. Heil, Eure Hoheit, Horatio, wenn ich mich nicht selbst vergesse. Ja, Prinz, und euer armer Diener stets. Mein guter Freund, vertauscht mir jene Namen. Was macht ihr hier von Wittenberg, Horatio, Marcellus? Gnädiger Herr, es freut mich, euch zu sehen. Habt guten Abend. Im Ernst, was führt euch weg von Wittenberg? Ich kam zu eures Vaters Leichenfeier. Ich bitte, spotte meiner nicht, mein Schulfreund. Du kamst gewiss zu meiner Mutter Hochzeit. Fürwahr, mein Prinz, sie folgte schnell darauf. Wirtschaft, Horatio, Wirtschaft! Das Gebackene vom Leichenschmaus gab kalte Hochzeitsschüsseln. Hätte ich den ärgsten Feind im Himmel lieber getroffen, als den Tag erlebt, Horatio. Mein Vater. Mich dünkt, ich sehe meinen Vater. Wo, mein Prinz? In meines Geistes Aug, Horatio. Ich sah ihn einst. Er war ein wackrer König. Er war ein Mann. Nehmt alles nur in allem. Ich werde nimmer seinesgleichen sehen. Mein Prinz, ich denk, ich sah ihn vorige Nacht. Sah wen? Mein Prinz, den König, euren Vater. Den König? Meinen Vater? Um Gottes Willen, lasst mich hören. 2 Nächte nacheinander war's in beiden, Marcellus und Bernardo, auf der Wache, in toter Stille, tiefer Mitternacht so widerfahren. Ein Schatte, wie euer Vater, geharnischt, ganz in Wehr, von Kopf zu Fuß. Ich hielt die 3. Nacht mit ihnen Wache, und da, wie sie berichtet, nach der Zeit, Gestalt des Dings, buchstäblich alles wahr, kommt das Gespenst. Ich kannte euren Vater. Hier, diese Hände gleichen sich nicht mehr. Wo ging dies aber vor? Auf der Terrasse, wo wir Wache hielten. Ihr sprachet nicht mit ihm? Ich tat's, mein Prinz, doch Antwort gab es nicht. Nur einmal schien's, es höb sein Haupt empor und schickte sich zu der Bewegung an, als wollte es sprechen. Doch eben krähte laut der Morgenhahn, und bei dem Tone schlüpfte es eilig weg und schwand aus unserem Blick. Sehr sonderbar. Bei meinem Leben, edler Prinz, ist wahr. Wir hielten's durch die Pflicht uns vorgeschrieben, die Sach euch kundzutun. Ich will heut wachen. Vielleicht wird's wiederkommen. Auf der Terrasse zwischen 11 und 12 besuche ich euch. Lebt wohl nun. Meines Vaters Geist in Waffen. Es taugt nicht alles. Ich vermute was von argen Ränken. Wär die Nacht erst da. Bis dahin ruhig, Seele. Schnöde Taten, birgt sie die Erd auch, müssen sich verraten.